Das ist der Wifi Green Breeze und so wird er gemacht. Wir verwenden eine Handvoll Basilikum inklusive Stiel, was wir zusammen smaschen oder stampfen. 4cl Pellen Rum, 2cl Triple Sack oder Kontrol, 2cl frisch gepresste Zitrone, 1cl Zuckersirup. Das alles zusammen kräftig schütteln und über einen feinen Sieb abseihen. Dazu mit einem kleinen Basilikumzweig dekorieren und voilà, das ist der Wifi Green Breeze. Das ist der Wifi Green Breeze.